Du kennst Schwein daheim? Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran. Von dort aus habe ich alles im Blick. Dort werden sie mich nicht entdecken. Es hätt mich ja gewundert, wenn es unbewacht werden wird. Okay. Na, Freunde, antreten. Ab durch den Kartoffelacker. Los, Bewegung! Oh, du hast mich entdeckt. Ich suche mir ein neues Versteck. Pass auf, das waren zwei Stücke. Ich suche mir ein neues Versteck. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich suche mir ein neues Versteck. Oh Gott, was hab ich gemacht? Ich warte auf Anweisungen. Ich bin ausgestiegen. In Ordnung. Ich bin bereit. Ja? Ja, pass auf, der war ungefähr da, oder? Klar. Fahrzeug meldet sich. Und nun? Ja, und nun? Der Trainer. Ich muss noch etwas näher ran. Motor starten. Die Fahrt kann losgehen. Wir werden angegriffen. Wer? Die Fahrt kann losgehen. Lebensmüde. Wir werden angegriffen. Feind in Sicht! In Deckung! Motor starten. Werden beschossen. Und Schuss! Der Tod soll euch holen! Der ist da vorn! Ja, hammer's. Die Fahrt kann losgehen. Los, Bewegung! Von dort aus habe ich alles im Blick. So, die Pulte über die Sieg. Die anderen Herrschaften. Hier, Herr Kommandant. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Das ist die Frage. Los is da. Ich muss noch etwas näher ran. Ja? Los! Los, weiter! Was ist mein Ziel? Müsste genau da drin sein, oder? Ich muss noch etwas näher ran. Ich muss noch etwas näher ran. Also, los geht's! Alle Panzer fit? Und nun? Noch nicht ganz, gell? Der lädt da noch. Ja, schon unterwegs. Ich warte auf Anweisungen. Los, Bewegung! Ich sehe dich, du siehst mich nicht. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ich muss noch etwas näher ran. Was sagt er denn jetzt? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Machen wir uns auf den Weg. Sniper ist bereit. Von dort aus habe ich alles im Blick. Ja, Leit, Feinde seh ich koni, gell? Weit und breit koner. Motor an. Ja, fahr mi füre. Los, Bewegung. Oh, schee, do is er. Ich bin bereit. Der T34. Und nun? Wart mal, leichter Panzer. Freunde, außer do. Bitte? Jawohl. Befehl? Die steile Lage möcht ich net aufgeben. Hey, aufstehen, Jungs! Unser Panzer wird gerade gestohlen! Oh. Eskortieren Sie den Panzer zur Eisenbahnlinie. Wo waren die? Oh. Wir befinden uns unter Beschuss. Jawohl, er lort. Wie geht's weiter? Ich muss auf der Hut sein. Wir werden angegriffen. Fahrzeug meldet sich. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Wir werden angegriffen. Los! Wir befinden uns unter Beschuss. Wart mal, Mann. Komm mal hinter. Los, Bewegung! Wir befinden uns unter Beschuss. Oh Gott, wie? Ihr Trottel. Unter Beschuss! Nein, hol ich mit um. Los geht's! Wir werden angegriffen! Wir werden angegriffen! Ja, wer schießt denn da? Dann schieß ich zurück. Ja? Vorwärts, Kameraden! Von dort aus habe ich alles im Blick. Wie lautet der Befehl? Wie geht's weiter? Bitte? Also, los geht's! Wie geht's weiter? Befehl? Ja, neu fit. Wie geht's weiter? Ja, nee, da. Jetzt drei die Endrunden. Fahren wir. Los, Bewegung! Und los! So, die Herrschaften, noch nicht vollzählig. Aber gleich. Oh Gott, wie do kommen se. Los geht's. Ja, Mann, was is jetzt? Schon unterwegs. Los! Wir werden beschossen! Und los! Der ist da vorn! Worauf warten wir? Werden beschossen! Wir können dieses Fahrzeug nicht reparieren. Wir brauchen einen russischen Reparaturwagen. Und Schuss! Wir werden angegriffen! Jetzt ist er hier. Oh Gott, die ist auch noch. Los, Bewegung! Schon unterwegs! Wie geht's weiter? Wir brauchen einen sowjetischen Reparaturwagen. Die Fahrt kann losgehen. Ja, wo ist denn der? Da hinten. Bin getroffen! Motor an. Ich warte auf Anweisungen. Ich bin bereit. Los jetzt! Motor starten. Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, jeder auch. Schön gemütlich. Klar. Da könnt ich eigentlich. Na, kann ich nicht. Er fliegt spazieren. Immer noch. Befehl? Vorwärts, Kameraden! Vorwärts! Okay. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ja, warte mal. Du, so mal, Sniper. Dort werden sie mich nicht entdecken. Spezialaufgabe. Ich muss noch etwas näher ran. Es sei denn, es hat noch irgendwelche Panzer hinten. Und du dachtest, du wärst sicher. Ja, das war er. Ich muss noch etwas näher ran. Ja, wer fährt denn? Keiner, oder wie? Ich muss noch etwas näher ran. Kann er fahren? Niki, scheiße. Von dort aus habe ich alles im Blick. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Hier, Herr Kommandant. Aufgabe klar. Ja, den nemm ich halt. Hier, Herr Kommandant. Nein. Befehl? Hier, Herr Kommandant. Können die aussteigen? Nein? Ja. Fahrzeug meldet sich. Hier, Herr Kommandant. Ja, wen loss ich da fahren? Bitte? Ist der da drin, hä? Warte mal. Okay. Aber jetzt mal werd ich die wegpusten. Die Buam da vorn. Motor an. Wie lautet der Befehl? Ziel im Visier! Feuer frei! Attacke! Unter Beschuss! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Los, Bewegung! Sehr fix. Machen wir uns auf den Weg. Wird da so lästig. Man schießt auf uns! Mörser, typisch, gell? Wir befinden uns unter Beschuss! So, dann schön. Feuer! Motor an! Los geht's! Wie lautet der Befehl? Feuer! Ich warte auf Anweisungen. Meine Steile, Nurgle. Der Tod soll euch holen! Halt mich drauf, du. Dass die Rote so fliegen. Oh, da is er. Ziel im Visier! Werden beschossen! Angriff! Bitte? Munition geht aus! Wie lautet der Befehl? Wie lautet der Befehl? Los! Befehl? Ziel im Visier! Munition, aber schnell! Ja, pass auf, die Panzer hab ich gesiehen, gell? Und sie rasen. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wobei? Ja, bitte? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Die Fahrt kann losgehen. Vorne auf, vorne. Was ist passiert? Und sie die Pappenheimer. Okay. Gehen rüber. Und der Feind. Okay. Und nun? In Ordnung. Ich muss auf der Hut sein. Wie schaut's aus mit der Munition? Geht klar. Zu Befehl. Der Panzerjäger. Bewegung! Der versteckt im Gebüsch. Befehl? Geht klar. Wo sind sie da? Los! Klar. Alles okay. Fahrzeug meldet sich. Er drückt eben da schon, du dumme Sau. Aufgabe klar. Also, los geht's. Hier, Herr Kommandant. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Vorwärts, Kameraden! So. И давай! Здесь, товарищ командир. Der geht unten, ja? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Okay. Готов. Okay. Den könnt ich eigentlich zum Aufladen und schicken, hä? Aber da mach ich den ab. Ich warte auf Anweisungen. Fahrzeug meldet sich. Ja, was ist mit dem da? Ja? Und bei der Eisenbahnlinie warten wir gleich. Hier, Herr Kommandant. Слушаюсь, товарищ командир. Nein. Wie lautet der Befehl? Klar. Sofort einen Munitionstransport her! Слушаюсь. Pass auf, hier ist wieder fit, gell? Gleich mit dem machen. Die Fahrt kann losgehen. Los geht's. Los, Bewegung! So, Sie rennen. Okay. Los! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Los geht's. Los, Bewegung! Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ich muss noch etwas näher ran. Когда? И давай! Ja, und der Feind hat die aufgegeben. Denk du, ich komm ja schon. Und der T34 ist gleich unten. Ja gut. Muss langen, oder? Ja gut, Sieg auf ganzer Linie.